So Leute, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge vom Palmencamper. Wir stehen jetzt kurz davor aufzubrechen zum Wochenende. Wir fahren zum Doktorsee nach Rinteln und wir haben jetzt ganz kurzfristig beschlossen, wir werden das Boot mitnehmen. Es gibt dort nämlich 3 Häfen und ja, wir haben nichts gebucht irgendwie, keinen Liegeplatz, aber trotzdem werden wir es jetzt einfach versuchen. Wir nehmen es einfach mit, wenn es halt nicht geht, geht's nicht, aber ich würde mich ärgern, wenn ich es nicht mitnehme. Geplant war es eigentlich nicht so. Ich habe das Teil auch noch gar nicht wirklich aus dem Winterschlaf geholt. Wir nehmen es jetzt einfach mal so mit, kümmern uns dann auf dem Platz drum. Und vorher müssen wir aber noch ganz wichtig einmal zum TÜV fahren. Der ist nämlich seit Dezember abgelaufen. Das ist ein bisschen untergegangen in der ganzen Arbeit mit dem Wohnmobil. Das holen wir jetzt nochmal schnell nach. Dafür brauchen wir noch gerade einen Reflektor, den habe ich nicht mal abgebrochen irgendwann. Und dann fahren wir zum TÜV. Dann kommen wir wieder her und hängen das Teil hinter das Wohnmobil. Und dann geht es hoffentlich bald los Richtung Doktorsee. So, wir sind zurück vom TÜV und da ist die Plakette. Wir haben wieder 2 Jahre TÜV und jetzt können wir ganz entspannt zum Doktorsee fahren. Wir müssen das Boot jetzt noch hinterhängen. Eigentlich wollten wir schon auf dem Weg sein. 13 Uhr wollten wir los, jetzt ist es glaube ich schon Viertel nach oder so. Naja, 14 Uhr kommen wir erst auf den Platz. Ja, jetzt packen wir gerade noch den letzten Rest zusammen und dann hängen wir das Boot in das Wohnmobil und dann geht es hoffentlich gleich los. Oh Leute, die Karre sieht aus. Ich habe das Ding jetzt echt den ganzen Winter so stehen lassen. Da ist ein Rotz drauf auf der Karre. Oh, das ist schon fast echt peinlich beim TÜV eben. Aber naja, was soll's, war jetzt so eine spontane Kurzschlussaktion und ja, wir kümmern uns da auf dem Platz drum, würde ich sagen. Wenn wir da stehen, dann werden wir das einmal ein bisschen sauber machen und wieder ein bisschen hübsch machen und dann soll das erst wieder gehen. Aber das war schon echt peinlich. So, wir packen jetzt noch die letzten Sachen hier in den Kühlschrank, bevor es dann losgehen kann. Und dann ist das Kind gleich hoffentlich auch soweit fertig. So, hier ist alles drin. Dann können wir noch das Kühlpack hier ins Eisfach stecken. Kühlschrank zu. Die Frau ist auch da, kann losgehen. Den Strom müssen wir natürlich noch abkappen. Das passiert mir jedes Mal hier. So, der ist raus. Und dann können wir gleich das Boot anhängen. Und dann wollen wir endlich los. Es ist so heiß heute. Ab an See. So, Kind sitzt schon drin. Bist fertig? Ja. Abfahrbereit? Ja. Super. Jetzt warten wir noch auf die Marmelade. Die fehlt nämlich noch. Und dann können wir los. So, das ist die erste Fahrt mit dem Wohnmobil und dem Boot dahinter. Sieht schon interessant aus, ist auch ein Riesengespann tatsächlich.
angekommen. So, wir sind jetzt angekommen hier am Doktorsee. Am Wohnmobil ist noch alles dran, alles drin geblieben, alles gut funktioniert. Kleine Mini-Testfahrt, ja, hat sich bewährt auf jeden Fall, das Wohnmobil. Und jetzt gehen wir mal hier zur Anmeldung, melden uns an und dann schauen wir mal, wie wir von hier aus am besten auf unseren Platz kommen. So, jetzt haben wir uns angemeldet, haben unsere Papierkarten bekommen, hier die Ausweise. Und jetzt müssen wir gleich wieder die Ausfahrt rausnehmen auf die Straße und fahren einmal ums Gelände rum. Und dann haben wir so eine separate Einfahrt, weil wir auf der anderen Seite des Sees stehen. Und ja, da ist dann nochmal eine Schranke, da fahren wir durch. Und dann kommen wir dahin. Das Gute ist, wir sind auch nah am Hafen, also vielleicht können wir dann irgendwie das Boot auch schnell da zu Wasser lassen. So, wir haben uns jetzt angemeldet, aber von dem Boot habe ich natürlich gar nichts gesagt. Sie hat auch nicht nachgefragt, gesehen haben sie es ja. Stellen es aber mit auf die Parzelle drauf und gucken mal, was passiert. Ach, ist ja. Jetzt habe ich erst mal meine Fresse hier gefilmt. Dürfen wir hier gar nicht rein? Hat es euch gefallen? War schön. Ab nach Hause. Schönes Wochenende war das. War richtig gut. Ich hatte Spaß. Ja, aber war doch schön. War eine schöne 2 Minuten. So, wir sind jetzt auf unserem Platz hier angekommen. Stellplatz 302. Ich will auch mit dem Video sein. Holly filmt auch. Ja, am Wohnmobil ist alles dran geblieben, das hat alles gut funktioniert. Selbst mit dem Boot dahinter lässt sich das echt gut fahren. Fahrräder sind auch noch dran. Ich hätte gedacht, dass es wesentlich schlimmer wäre, voll beladen mit dem Boot als Anhänger. Aber es geht von der Leistung her tatsächlich. Wir sind deswegen gar nicht viel langsamer geworden. So, und jetzt bauen wir erstmal auf. Und ich filme das. Und dann sehen wir uns später wieder. So, wir haben jetzt alles aufgebaut hier. Vorzelt bzw. Markise mit so ein bisschen Sonnenschutz steht. Und jetzt machen wir uns erstmal auf zum See, schauen mal, wie es hier aussieht und werden das erste Bier trinken. So schaut unser Camp von hier draußen aus. Paddleboards stehen schon mal bereit. Morgen geht es damit auf den See. Das Boot haben wir erstmal gegenüber geparkt. Da kümmern wir uns morgen drum, wie wir das zu Wasser lassen. Ja, jetzt gehen wir erstmal zum See. So, wir haben uns jetzt doch entschieden, mit dem Fahrrad zu fahren. Da wir auf der gegenüberliegenden Seite vom See sind, von dem Zentrum, sag ich mal. Und da haben wir jetzt keinen Bock mehr rumzulaufen, da fahren wir lieber mit dem Fahrrad hin. Oh, und mein Ball. Ja. Wir fahren jetzt gerade hier auf dem Rundweg
Und dieser Doktorsee, der ist tatsächlich schon ziemlich lang. Also wir wären jetzt zu Fuß echt lang unterwegs gewesen. Das hätte wahrscheinlich jetzt den Zeitrahmen irgendwie gesprengt. Und darum fahren wir jetzt mit dem Fahrrad, dann suchen wir uns ein schönes Plätzchen, setzen uns dahin und dann trinken wir erstmal was. Hier sind wir jetzt an der Zeltwiese angekommen. Das heißt, wir nähern uns dem Hauptstrand. Da gibt es dann auch Restaurants und so ein bisschen für Kinder was zu spielen. Eine große, lange Wasserrutsche gibt es hier auch. Die werden wir gleich bestimmt auch noch sehen. So, hier gibt es Trampoline für Kinder, Lebensmittelshop Aurelius, Terrassen, das ist Gastronomie, Restaurant. Hier die große Wasserrutsche und ein Sand-Wasserspielplatz hier für Kinder. Also wirklich sehr schön hier. Ja, diese große Wasserrutsche, die führt hier in so einen Tunnel. Und dann landet man tatsächlich hier unten im See. Unter der Erde durch. Ich mach das nicht. Da unten rein. Und da hinten irgendwo ist unser Stellplatz. Meine Frau hat mir ein Bier mitgebracht. Ich mag dich. Ist das nicht lieb? Hast du das gesehen? Was war das? Blinde Fliege. Arschloch. Ich habe eine blinde Fliege gesteuert, die ist gar nicht weggegangen. Schwer verletzt. Schnell kühlen. Ah, Das blutet hier. ja, Warum bist du da rot? das weiß ich auch nicht. Ich gehe da mal wieder ins Bestimmt vom Wasser. Scheiße. Prost. Moment. Prost. Was hast du denn da gemacht? Geh dich mal waschen. Jetzt Wasser. Verstehe ich. Das ist Dreck. Hätte ich jetzt auch gesagt. Mach dich nicht so schwer. So, wir fahren jetzt wieder Richtung Wohnmobil. Noch ein bisschen die Abendsonne genossen hier. Und jetzt geht's zurück und dann schauen wir mal, dass wir was zu essen bekommen. Ich denke, wir werden den Grill nochmal anschmeißen. Und da werden wir noch ein Bierchen dazu trinken und uns einen schönen Abend machen. Die Rutsche ist gar nicht 50 Meter lang. Die ist 80 Meter lang. So, wir genießen jetzt noch unsere Bratwurst. Und dann ist für uns hier gleich der Tag zu Ende. Und morgen geht's dann weiter. Ja, Polly ist auch da. Tja, jetzt dachten wir, wir machen uns hier einen schönen ruhigen Abend. Und jetzt haben wir hier voll das Drama. Holly ist nämlich hier der Kopfhörer in ihrem
Tablet abgebrochen. Und jetzt kann die gar nicht mehr Tablet gucken mit ihren Kopfhörern. Das ist eine Katastrophe. Ja, die erste Nacht im Camper war gut. Ich habe eigentlich gut geschlafen. Und jetzt gibt es erstmal ein Käffchen. Und dann schauen wir, was der Tag so bringt. Erkältet. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie war die Nacht? In Ordnung. Aber nicht überragend. Warum? Weiß nicht. Ich hab wieder ein paar Mal gegen die Decke gehauen. Das habe ich gehört. Es ist schon ziemlich eng in unserem Alkoven da oben. Nee, alle was davon. Aber sonst okay. Heute wird's richtig heiß. Prost. Guten Morgen. Ich mach das hier drin, ja? Wie du möchtest. Ja klar, dass mir das passiert. Okay. Wie hast du geschlafen? Ganz gut. Aber ich bin noch müde. Was machen wir heute? Bisschen Boot fahren? Bisschen in den See gehen? Angeln? Angeln?
Hast du deine Angel denn eingepackt? Ja, die habe ich dabei. Sehr gut. Vielleicht können wir angeln. Vielleicht aus dem Boot heraus. So, wir stehen jetzt hier gerade am Hafen und lassen unser kleines Bötchen hier zu Wasser. David ist mit seinem Auto gekommen und jetzt werden wir das hier reinslippen und dann dürfen wir uns da vorne vor das große Boot legen mit dem Boot und dürfen das so festmachen. Und dann fahren wir gleich ein bisschen über die Weser zur Bodega und machen uns einen schönen Tag am Beach Club. So, wir sind jetzt unterwegs hier auf der Weser. Wir haben Besuch bekommen auf dem Campingplatz von David und Veronika. Wir fahren jetzt nach Rinteln zur Bodega. Das sind so 3, 4, 5 Kilometer über die Weser. Ganz entspannt mit unserem kleinen Bötchen und genießen da so ein bisschen den Tag. Wir sitzen jetzt an der Bodega Beach Bar in Rinteln hier, haben uns gerade eine Portion Fish and Chips bestellt. Das sieht schon mega geil aus. Sehr coole Location. Du musst zu deiner Tochter, die hat einen Fisch gefangen. Ein leckeres Weizen gibt es dazu. Fish and Chips. Und jetzt gucken wir erstmal, was das Kind macht. Die hat nämlich gerade einen Fisch gekeschert. Hast du was gefangen? Ja, ich habe einen. Gibt's doch nicht. Komm mal hoch. Tatsächlich. Da ist er. Ja, unser Boot haben wir hier vorne hingelegt. Das haben wir einfach aufgesandet. Und ich habe einen Fisch gefangen. Du hast einen Fisch gefangen. Film mal, Papa. Film. Ich habe einen. Ich habe einen. Das war kein Witz, ihm. Zeig her. Wo ist er? Aber ich guck. Ach, da! Oh, Ich habe einen. da! Tatsächlich, komm ins Wasser. Der muss hier atmen. Ui. Guck mal, schaukeln kann. Oh ja. Du hast ja Ketchup an der Hand. Tatsächlich? Und am Finger auch. Ja. Das ist am Handy auch. Es wird vollgesaut. Schmuddel. Schmuddel. Oh, guck mal, das dreht sich. Jetzt Kapelle. Mutti hält sich fest hier. Muss auch. Fisch ist hier drin. Ernsthaft? Ja, Ich habe geschafft, ihn nicht hier reinzutun. Sag mal. Ja, wir haben einen Fisch jetzt. Aber nicht dahinstellen, weil sonst knickt der Eimer ja durch. Nee, ich halte das fest. Außerdem ist der doch selbst dann auf Dingen sind. Ach, guck mal. Süß, oder? Ja. Den nehmen wir natürlich auch mit, das ist ja klar. Der ist so winzig, aber hat riesen Augen. Ich probiere noch in den zweiten Eimer zu fangen. Da vorne bekommt gerade jemand einen Strafzettel, weil er falsch geparkt hat mit seinem Boot. Am Anleger, wo er gar nicht anlegen darf. Das ist nämlich nur für Fahrzeuge ohne Motor. Der hat da einfach ganz dreist angelegt und dann kam die Wasserschutzpolizei und jetzt kriegt er einen Strafzettel. So, Herr Steuermann, sind wir auf Kurs? Wir sind auf Kurs. Bisschen Können links Sie halten nicht vielleicht. sehen hier? Links halten? Links halten vielleicht. Halt mal mit dem Bier? Nee, Frau? Das darfst du nicht ins Internet machen. Warum nicht? Wir sind doch hier im Hafen, ey. Das sieht doch nichts. Jetzt trinkt sie mal ein Bier. Guck mal, ist das Bier einmal aus der Hand und jetzt ausgetrunken. So, wir sind jetzt wieder zurück im Hafen und legen jetzt an und dann gehen wir noch ein bisschen an den See.
genießen noch das schöne Wetter. Um die 30 Grad hier. Was? 30 Grad haben wir. Nein, 32 Grad. Wir sind jetzt wieder zurück auf den Campingplatz und fahren jetzt oder paddeln jetzt mit den Stand-Up Paddleboards rüber auf die andere Seeseite. Wo bin ich? Man sieht mich gar nicht. Doch, da. Und, ja, Holly ist hier mit auf dem Paddleboard und wir paddeln jetzt hier rüber und genießen noch ein bisschen den Abend auf der Strandseite. Ja, Und- ich filme. In der Hand ist doch die Kamera. Echt? Ja. Ja, und David ist auch mit dabei und Sarina und Veronika fahren gerade mit dem Ja. Fahrrad rüber, weil es dann doch schon sehr weit ist. Soll ich mal kurz den Strand filmen? Da. So, ich war jetzt gerade Müll wegbringen. Wir haben heute Morgen schon gefrühstückt. Wir haben hier Brötchen geholt in dem Shop, den ihr hinter mir sehen könnt. Oh, hier kommt auch ein altes Wohnmobil. Auch schon mit H-Kennzeichen. Ja, ich habe Brötchen geholt heute Morgen. Sehr lecker hier übrigens auf dem Campingplatz. Noch gar nicht so teuer. Und jetzt fahre ich noch mal eine kleine Runde mit dem Fahrrad, einmal hier um den See. Und dann machen wir uns gleich fertig und dann gehen wir ein bisschen ans Wasser. So, ich wollte euch ja noch mein Boot vorstellen. Die Coronita. Das war 2019, 20 im Winter, glaube ich. Das erste Corona-Projekt, was ich so gemacht habe, daher auch der Name Coronita. Ich habe mir das Ding damals gekauft und dann komplett restauriert praktisch. Das Ding war nicht Schrott, aber die war halt schon ziemlich verlebt. Der Vorbesitzer hat das Boot als Angelboot benutzt. Und ja, wir wollten es einfach als Wochenend-Cruiser haben. Und dann haben wir es einmal komplett restauriert, ein bisschen schick gemacht von innen, ein bisschen Kunstleder reinbezogen hier, ein bisschen Holz reingemacht. Und ja, von außen dann komplett lackiert. Oben weiß, unten dunkelblau. Der Motor war da schon mit bei. Genauso wie der Anhänger, das habe ich als Komplettpaket gekauft. Dann haben wir alles einmal ein bisschen hübsch gemacht. Hier so ein Bimini-Top oben aufgebaut. Dass man auch ein bisschen Schatten hat. Das habt ihr ja gestern schon gesehen, als wir unterwegs waren mit dem Boot. Ja, das hat 15 PS. Und wenn man damit allein unterwegs ist, geht das sogar recht zügig voran. Da schafft man so knappe 40 km/h auf dem Wasser. Dadurch, dass das Boot so leicht und klein ist. Wenn man natürlich mit so vielen Leuten unterwegs ist wie wir gestern, dann wird das deutlich langsamer. Aber trotzdem macht das Ganze noch Spaß, um dahin zu schippern. Wenn man hier allein unterwegs ist, kann man auch tatsächlich mit einem Ring dahinter, da habe ich hier mal so Ösen angebaut, um einen Ring dahinter zu festigen, praktisch so Schleppleinen. Und dann geht das tatsächlich auch ganz gut, dass man da jemanden auf so einem Donut mal übers Wasser ziehen kann. Da kommt schon Laune bei auf, das macht Spaß und geht tatsächlich recht gut. Ja, ansonsten gibt es ja gar nicht so viel zu sagen. Ist auf jeden Fall eine schöne Beschäftigung, wenn man auf so einem Campingplatz ist und man die Möglichkeit hat, irgendwo auf einem Fluss oder vielleicht sogar auf einem See zu fahren. Ja, und dreckig ist das Teil immer noch wie Sau. Und es ist jetzt irgendwie die Zeit weggelaufen auf dem Platz hier. Wir machen das dann, wenn wir zu Hause sind, mit dem Gartenschlauch einmal richtig sauber. Das sieht jetzt nach dem Wochenende hier aus. Ja, das ist alles mit Sand und Erde voll. Das machen wir einmal richtig weg und dann sieht das wieder hübsch aus. Aber erst zu Hause. Wächst der wirklich nach? Der Daumen? Ja, ist der einzige. Du hast schon mal wen ohne Daumen gesehen.
So, über uns ist jetzt gerade ein Sturm hinweggezogen hier mit Gewitter. Wir mussten schnell alles abbauen. Die Markise hätte es weggeweht wahrscheinlich. Es war ja, ziemlich heftige Sturmböen. Darf ich mal was sagen? Und wir waren eigentlich gerade dabei zu grillen. Und wir haben Besuch. Und wir haben Besuch, genau. Laura und Valentin sind da. Und wir waren eigentlich gerade dabei zu grillen. Und dann kam der Sturm, dieses Unwetter hier über uns. Und dann haben wir erst schnell alles abgebaut. Eine kurze Pause gemacht. Jetzt ist es gerade ein bisschen trocken wieder. Aufgehört zu regnen. Und das heißt, wir grillen natürlich dann direkt weiter. Holly fragt die ganze Zeit, ob ich noch filme. Natürlich filmen wir noch. Ich wollte noch zeigen, was wir hier Ich sehe das zum Abendbrot doch auf nicht. den Keller bekommen. Ich sehe das doch nicht. Mit den Massen zu machen. Warum? Ich mach die. So, wir grillen jetzt weiter und dann essen wir erstmal was. Papa, willst du noch was sagen? Achso, soll ich was sagen? Hallo, wir machen Stockbrot. Hallo ist auch wichtig. Hallo. Oh ja, das schmeckt. Wir machen Stockbrot. Lecker, lecker, lecker. Stockbrot zum Nachtisch. Hier. Es ist doch noch nicht fertig, Das Papa. ist das längste. Und meins ist das Beste. Das da ist meins. Was Papa gerade hält, weil ich nicht mehr kann. Fenster, du hast nie im Fenster gerochen, was da reinkam. Wie nennt man das? Blumenwiese. Mama brennt gerade ihr Stockbrot ab. Ich gucke echt in die falsche Richtung. Kann einer gucken, dass mein Brot nicht brennt? Du siehst das wirklich nicht, Valentin? Ja, warte. Ne, ich gucke euch ja sonst an, ja, da war ein bisschen was. Da hat nichts. Was? Jetzt hast du es gesehen, oder? Nein! Ich habe gerade hingeguckt ganz kurz, damit es nicht brennt. Das ist ja nicht wahr. Da. Ja, und Jetzt eben war bleibt ganz man doll. So, Ja. hast du was gesehen? So, unser letzter Morgen ist jetzt angebrochen. Wir packen jetzt unsere Sachen noch zusammen, alles was wir gestern noch nicht bei dem Unwetter hier reingeräumt haben. Und ja, es ist natürlich alles pitschnass irgendwie, das müssen wir zu Hause wieder ausräumen und dann trocknen. Aber ja, das Gute ist, vieles war schon drin gestern. Jetzt packen wir den ganzen Kram noch ein. Dachbox habe ich schon gepackt, die ist schon wieder fertig soweit. Jetzt kommt noch der ganze Rest rein. Den gehen wir gleich nochmal aufspülen. Vorher frühstücken wir auch noch was. Und dann machen wir uns gleich auf die Heimreise. So, wir haben jetzt in Windeseile hier alles zusammengepackt. Uns ist auch ein bisschen die Zeit weggelaufen. Wir haben noch einen Termin nachher, 1:15, glaube ich. Da muss man uns jetzt auch ein bisschen beeilen. Haben jetzt alles schnell zusammengeräumt. Sarina springt jetzt gerade rein hier an die Rezeption und bezahlt noch den Strom. Wir drehen jetzt gerade das Wohnmobil und dann geht es für uns ab nach Hause. Und ja, heute ist Montag und am Freitag fahren wir dann los nach Italien zum Union Lido. Ja, für uns heißt das dann, wenn wir zu Hause sind, einmal die Sachen durchwaschen, nochmal alles durchgucken hier. Gepackt ist ja alles soweit eigentlich. Ja, ein paar Klamotten waschen und dann nochmal alles durchchecken, Technik nochmal machen und dann geht's dann Freitag los. So, wir sind wieder zu Hause angekommen. Jetzt werden wir mal schnell das Boot abhängen und alles wieder hier vernünftig hinstellen. Und dann können wir so langsam Vorbereitungen treffen für Freitag. Holly ist auch schon
fertig. Du brauchst die Stufe, ne? Jetzt kommst du nicht raus. Schön. Oh nein. So, welcome home. Wo ist Mama? Reingegangen. Kannst schon mal hinterherlaufen durch die Haustür. Übrigens habe ich hier so ein Drehzahlmesser eingebaut. Ich weiß gar nicht, ob ich das schon mal erzählt habe in irgendeinem Video. Aber der tut seinen Dienst tatsächlich ganz hervorragend. Der zeigt recht zuverlässig die Drehzahl an. Und ja, leuchtet sogar im Dunkeln. Beleuchtung mit dabei. Ja, braucht eigentlich niemand so wirklich, aber ist doch ganz schön zu wissen, bei welcher Drehzahl der Motor läuft. Gerade wenn wir Richtung Alpen fahren, dann kann man vielleicht mal so ein bisschen mit der Drehzahl spielen, noch mal einen anderen Gang wählen. Ja, das nur mal gerade so am Rande. Ja Leute, das war unser kurzer Ausflug übers Wochenende an den Doktorsee. Wir kümmern uns jetzt darum, alles wieder reisefertig zu machen fürs Wochenende. Und dann sehen wir uns das nächste Mal wieder auf der Reise nach Italien. Ich sage recht herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal beim Palmcamper.